Eine Katze. Ein Katzenkopf besteht aus sechs Grundformen. Drei Kreise für Kopf und Augen und drei Dreiecke für Nase und die Ohren. Ein Strich von der Nase herunter und einen schönen Bogen für den Mund. Die Pupillen sind Striche, die nach unten etwas dicker werden. Links und rechts jeweils drei Schnurrhaare. Den Hals zeichnen wir mit zwei kurzen Strichen nur als Ansatz. Meow.